Activision. Sledgehammer Games. Raven. 1. September 1939, Zweiter Weltkrieg. Über 50 Nationen sind beteiligt und 65 Millionen sterben. Es ist der tödlichste Konflikt der Menschheitsgeschichte. Hitlers Kriegsmaschinerie hat einen Blitzkrieg Activision präsentiert. In dieser dunklen Stunde müssen wir mit ganzer Kraft zum Bollwerk gegen Eine Sledgehammer Games Produktion. Der Ansturm der Nazis ist unsere größte Bewährungsprobe. Aber mit unseren Verbündeten werden wir uns ihnen stellen und sie besiegen. This day we set upon a mighty endeavor, a struggle to preserve our civilization and to set free a suffering humanity. Our sons, pride of our nation, lead them straight and true. Their road will be long and hard. Men's souls will be shaken with the violences of war in this hour of great sacrifice. We shall prevail. Call of Duty World War II. Paul, wir haben den 6. Juni 1944. Wenn du das nur sehen könntest, Bruder. Wir stürmen einen französischen Strand, dessen Namen ich nicht wissen darf. Und wir können Frankreich von den Nazis befreien. Aber das Warten gehört zum Kampf dazu. Ich soll also dem Kerl meine Uhr geben und denk so, was zur Hölle kann der denn mit meiner Uhr wollen? Der ist Captain von einem gottverdammten Footballteam. Aber ich habe in der Grundausbildung Freunde gefunden, die alle mit mir im Boot sind. Alle haben Schiss, aber keiner lässt es sich anmerken. Ich habe Sassmann in der ersten Woche gehasst, aber jetzt ist er der beste Kumpel, den ich habe. Er zieht Ärger an. Wenn nicht schon Krieg wäre, würde er einen anzetteln. Abgesehen davon sollten meine Finger noch dran sein für das Foto des Jahres. Styles will ein Fotograf fürs Life Magazine werden. Sieht ein bisschen aus wie Clark Kent, außer dass er blind wie ein Maulwurf ist, wenn er die Brille abnimmt. Aiello ist der Veteran, aber ganz ehrlich, er ist ein ziemlicher Hinterwäldler. Okay. Machen wir es etwas interessanter. Der heilige Michael, Schutzpatron der Soldaten. Passt auf mich auf seit Kasserin. Sassman dreimal in 10 Sekunden. Und er gehört dir. Ich weiß nicht. Auch nicht den Schwanz einziehen. Mein Mann ist Sassman. Okay. Warum nicht? Ach, ihr spinnt doch. Ich sag Bescheid, wenn's losgeht. Wo war ich? Ich und meine Jungs, wir mischen uns unter diese Pokerrunde von Football-Schwachköpfen. Mit meinem System konnten die Jungs mir die Blätter der anderen anzeigen. Der Gesichtsausdruck eines Quarterbacks ohne den Pott. Okay? Mhm. Das passiert, wenn du einen Trickser austrickst. Jetzt. Du gehst bar, verdammt! Aiello hatte Kraft für zwei Männer. Man sagt, man gibt Juden nicht die Hand. Letzte Nacht klang das aber anders. Und war engstirnig wie sechs. War eh nur ein blödes Schmuckstück. Aber wirklich schick. Ich hol mir einfach ein besseres. Eine echte Trophäe, warte ab. Na dann viel Glück. Oh! Na los, Besprechung um 1800. Ich regel das schon, Daniels. Halt dich einfach an mich. Die Besprechung fängt an. Was zur Hölle treiben Sie hier? Dann ist da noch Sergeant Pearson. Ein echter Schatz. Sie sind was Besonderes, was? Wollen Sie die Deutschen zum Tanz einladen? Nicht unbedingt, Sergeant. Swing liegt denen nicht. Vorsichtig, Gentlemen. Mir nach. Ganz Ja, nicht offensichtlich habe ich eine Glückssträhne. Was auch passiert, bleib nah. Erst die Normandie, dann der Rhein. Wir schaffen das, Daniels. So, herzlich willkommen zu Ausprobiert Call of Duty World War Bestreiten 2. wir mit unseren Verbündeten eine Operation von beispielloser Wichtigkeit. Jawohl, das machen Zur wir. Errichtung eines Landekopfs in der Normandie, um die ausufernde deutsche Aggression zurückzuschlagen, die Also ich komme eh nicht dazu, wenn ich jetzt da lang würde warten für das. Zum Glück habt ihr Untertitel, ich rede jetzt da einfach rein. Es ist nämlich so. Das ist schon das zweite Mal, als ich das jetzt aufnehme. Gestern habe ich eine Stunde und 4 Minuten aufgenommen. Dummerweise war das alles für nichts gewesen, weil wieder mal mein Kommentar einen huere Scheissdreck hat abgelassen. Mit Elgato Software. Jetzt habe ich OBS aufgetan und jetzt sollte es besser kommen. Ich hoffe, es ginge jetzt. Davis Rede war nicht übel. Wir sehen es jetzt gerade. Also ich sehe es dann auch beim Schneiden und sonst weiss ich auch nicht mehr, höre ich auf mit Let's Plays machen. Nein, selbstverständlich nicht. Da hier weiss ich noch nicht, ob es ein komplettes Let's Play gibt. Ich denke eher nicht. Wegen dem gibt es eher ein Ausprobiert und dann gibt es im Stream aber noch ein bisschen Multiplayer-Action oder vielleicht mal die Singleplayer-Kampagne im Stream fertig. Ich weiss es wirklich noch nicht. Auf jeden Fall herzlich willkommen zu Call of Duty World War 2 und wünsche euch viel Spaß. Ich bin halt jetzt ein bisschen gespoilert, weil ich es schon kenne, aber das macht nichts. Das ist nicht so tragisch. Seit ich ein Gewehr halten kann, wollte ich sein wie du, Paul. Es war nie leicht, dir zu folgen. Aber ich werde es verdammt nochmal versuchen. Jetzt oder nie. Hey! Ach, könnte ich doch nur heim zu ihr. Warte doch mal auf Paris. Wirkt ziemlich weit weg. Das kennen wir natürlich schon aus anderen Spielen. Und zwar Medal of Honor. Das war ziemlich ein cooles Spiel gewesen. Inklusive Bugs und es hat auf dem Gamecube. Nicht sicher, oder? Ja, es war Gamecube gewesen. Es macht mich stolz, Ihr Anführer zu sein. Jederzeit, überall. D-Day, 6. Juni 1944, Strände der Normandie, Frankreich. Grafisch sehr schön. Nein, Sir. Grafisch gefällt mir das Spiel, muss ich sagen. Spielmechanisch seht ihr es jetzt gerade. Klar doch. Ich versuche es möglichst nicht mit Battlefield zu vergleichen, weil das bringt nichts. Aber es ist die einzige Möglichkeit, einen Anhaltspunkt zu haben. Und mit der vorderen Call of Duty Serie vergleichen wir es nicht. Und da stehen wir jetzt schon ziemlich im Seich drin. Ein bisschen umschauen da. Das ist sehr gut gemacht. Gefällt mir. Gefällt mir sehr. Muss ich sagen. Und der ganze Gist, der da im Grind spritzt, ist schon sehr schön. Soundtechnisch ist es cool, bis auf die Waffen. Ihr werdet es dann auch sehen. Die Waffen finde ich halt leider schade, dass sie da nicht mehr haben geändert haben seit der Beta. Das ist auch noch schwierig, das so kurzfristig zu machen, aber es ist tatsächlich einfach... es ist leider Gottes wirklich nicht sehr perfekt. Also, da hätte man sich mehr Mühe können geben. Aber ihr seht es selber. Ich will euch jetzt nicht den Spass verderben und da schon alles spoilern, aber es ist grundsätzlich eben so. Und der Helm nutzt im Fall immer noch nichts, wenn er nicht zu ist. Das muss man es noch gesagt haben. Im Film sowie auch im Game nicht. Nein, nützt einfach nicht. Ey, ey, ey. Das ist sehr geil gemacht. So, mal heute den ganzen Zug ausgelöscht. Komm. Ich bin froh, haben sie da die Sequenz nicht drin, wo sie dann erschossen werden durch das Wasser mit Ding, weil das funktioniert einfach nicht. Mit Kugeln durch das Wasser erschossen werden geht einfach nicht, ausser wir sind wirklich sehr nah dran, aber das ist grundsätzlich Blödsinn. So. Nehmen Sie eine Bangalore und gehen Sie zur Mauer! Wir müssen einen Weg zu den Bunkern freiräumen! Komm! Nicht gelost. Hier wurden Sie ausgebildet! Nehmen Sie die Berge! Ja. Machen wir doch. Komm. So. Sie schaffen das! Ja, Sir! Stimmt, kommt mir bekannt vor. Weiss das jemand gerade zufälligerweise von Daniels? Ja, wer das ist? Irgendeine Stimmung ist es? Ich weiß es gar nicht. Wow. Müssen wir mal schauen, dass man da in die Decke kommt jedes Mal, weil sonst ist man gerade gefällt. Fällt man gerade. Das ist eben ein bisschen seich, weil das habe ich letztes Mal nicht gecheckt. Bin etwa dreimal gestorben. Das löscht jetzt natürlich selbstverständlich, sieht man das nicht mehr, weil ich das alles rausgelöscht habe. In frecher Cape. Natürlich eine gute Ausrede, die Aufnahme hat nicht funktioniert. Das ist, weil ich halt schlecht gespielt habe, ich die Aufnahme gelöscht. Nein, natürlich nicht. So, komm. Wow. So, aber es läuft schon besser. Also, wenn man nicht gewusst hat, wie das funktioniert, ist es eben schade, weil dann erlebt man das Spielen gar nicht so, wie es sollte sein. Das bemängle ich ein bisschen. Aber ist in Ordnung. Also hier wieder rüber, geht hier wieder zu Boden. So. So viel Deck habe ich Call of Duty noch nie gesucht, ich kann euch sagen. Und hier nochmal. So. Kann ich da durch? Nein. Das ist mir zu gross und los. Daniels! Nutze die Bangalore! Ich gebe Deckung! Nach dem Durchbruch zu dem Bunker vorrücken! Bangalore! Das finde ich auch sehr schön gemacht, wie ihr euch so lackieren vor der Nervosität. Finde ich sehr schön. Ein nices Detail. Zünden! Zünden! Sprengung! Ah, das ist grundsätzlich wirklich geil. Also, das muss man wirklich sagen. Es ist wirklich gut gemacht. Los, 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 los! So, hier habe ich etwa dreimal gestorben, weil ich nicht habe gecheckt, dass da Leute sind. Aber was soll's. Waffen wechseln, nachladen. Warte, wechseln. Dankeschön. Verbandskasten ist übrigens sehr interessant, weil sonst ist immer Respawn, doppel. Es war immer Auto-Heal gewesen, wenn man hinter der Deckung warst, glaube ich. Bin mir nicht sicher. Zu wenig lang, zu wenig viel gespielt. Das letzte Spiel, das ich wirklich gut habe gefunden, war wie gesagt das World at War gewesen. Das hier finde ich Singleplayer-mässig nicht schlecht bis jetzt. Oh. Scheisse, das ist eben genau das, was man nicht sollte. Genau, dann passiert das. Also es braucht eben schon ein bisschen Deckung. Man kann nicht einfach im Zeug rumsäckeln und das Gefühl haben, Judy hui. Genau aus diesem Grund. Wir werfen mal eine Granate hinterher. Und es ist nice gemacht, muss ich sagen. Für das es eine Granate ist, jetzt nicht so viel dort und mir verarscht. Die Waffe ist nicht für viel, merke ich gut. Ah, das sind unsere. Hoppla, Entschuldigung. Die kann man manchmal fast nicht unterscheiden. Einmal liegt nicht. Immer da noch was andenken. Irgendwo kann ich noch andenken, sammeln und Zeug und Geschichten. Excuse, ich muss heute husten. Raucherhusten. Hoffentlich ist der gleich vorbei, die, die mein No-Smoke-Video Vlog haben verfolgt, sollten das. Oh. Oder Bereiche. Eben, Medipack finde ich cool, gute Sache. Macht es ein bisschen hinter. Hey! Wo kommt der? Treffen ist eine Option, aber nicht unbedingt nötig. Suspend. Oder geht's? Ja, eben World at War bis jetzt von mir aus gesehen das beste Call of Duty. Oh. Eins von 33 Erinnerungen. Doch, wäre doch noch nicht so schwierig, die zu finden. Gestern noch überhaupt keine Zeit gehabt für so Zeug. Zeug nicht gefunden. Hey, hey! Was? Alter. Ja. Ah, da oben. Treffe doch nie so. Hey, hey. Ja, also das Feeling ist cool, muss ich sagen. Es fühlt sich an wie World War II. Es ist World War II. Überhaupt kein Thema. Eben, aber der Sound von der ganz, also wirklich, ja, es geht, ja. Ne, 50 Mal einen reinschiessen, das ist einfach auch nicht so mein Fall. Oh, das soll's. Rutschen kann man nicht. Finde ich schade. Das hat man 2017 von einem Spiel erwartet, dass man in die Deckung rutschen kann. Ausser die haben es noch nicht gecheckt, wie es funktioniert. Wenn das zu rutschen ist, dann bin ich enttäuscht. Werfe eine Granate! Das Granate, Horti. Okay, sieht sauber aus. Kannst du mir gleich wieder eins geben da? Hey! Eins geben, habe ich gesagt. Merci. Er wirft es huere weit für das. Komm, Die da, ja, danke. Oder die tönt einfach alles so stumpf. Sie sind schon anders, aber sie tönen einfach stumpf. Das ist ein bisschen schade. Da hätte man ein bisschen mehr können daraus rausholen. Aber bis jetzt ein Spiel, das Fun macht, wo. Also Fun, Zweiter Weltkrieg macht nicht Fun, ihr wisst, was ich meine. Kein schlechtes Spiel, aber sicher auch nicht das beste Spiel von 2017. Und vor allem nicht Shooter. Da gibt's Wolfenstein, was sicher viel besser ist. Leider habe ich Wolfenstein nicht vorbestellt und jetzt nachbestellen scheisst mir irgendwie an. Das wäre sicher noch eine Idee gewesen. Vor allem, weil ich Wolfenstein sozusagen noch nie gespielt habe. Fragt mich nicht warum. Keine Ahnung. Dass wir da gegen die Ersten müssen sein, die wir haben. Wir müssen sie aushalten! Da kommt einer aus der Deckung! Wir müssen zu den Bunkern! Stimmt der? Oh, komm. Da, los. Hopp, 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 hopp. Hopp, hopp. In den Bunker weiter. Oh. Ups. Das ist, glaub ich, nicht Sinn und Zweck gewesen jetzt, oder? Aber hier begreife ich nicht, was die Rauchgranate soll bringen, aber voilà. Voilà. Und dann passiert nicht das. Warum auch immer. Hä? Scheisse. Geht's ja gar nicht. Granate! Daniels, Rauchgranate werfen! Gut gemacht, vorrücken! Hier kann man immer noch nicht durch die Wand schiessen mal. Das ist natürlich noch so. Im Zweiten Weltkrieg hat man das noch nicht können. Der lebt ging noch nach 5 Schüssen. Komm! Oh fuck! Was ist jetzt da los? Wieso hat er jetzt die Waffe genommen? Hä? Kommen wir nicht nach. Was ist jetzt, sind wir jetzt grey gewesen da? Oh, der steht noch da. Shit, das hab ich nicht gesehen. Oh, sorry. Ein kleiner heavy Abzugfinger. Sorry, I'm sorry. Really, really sorry. R3. Aha, ja, gut. Andenken, möchte ich gerne noch eins Hallo andenken. Hallo! Kuckuckseli! Ja, ist halt ein bisschen blöd, weil ich wirklich jetzt das Gefühl hatte, also Elgato verarscht mich einfach ein bisschen. Jetzt nehme ich halt mit OBS auf, doch mir gleich. Bei Elgato ging so hure Kratzgeräusch drin und es nimmt es nicht richtig auf. Ich habe das Gefühl, weil es sich nicht mag beißen. Rüber damit! Irgendwie die Software ist einfach nicht so. Ich nehme halt mit gratis Software auf, das geht natürlich auch. Wenn es funktioniert, ist alles in Ordnung. Hure lang für das Ding zu laden da. Aber es ist schon cool, der Singleplayer-Modus zum Trainieren vom Multiplayer-Modus. Wer weiß, vielleicht wird ich. Also ich setze natürlich jetzt das nicht voraus. Aber vielleicht. Oi, oi, vielleicht werde ich tatsächlich noch Fan. Ich weiß es ja nicht. Also Fan. Du weißt, wie ich meine, oder? So, hier können wir so ein bisschen grillen. Das ist natürlich noch nicht schlecht. Und nicht schlecht da. Vielleicht ein bisschen aufpassen. Sonst ist mir nämlich gerade out of order. Komm. Und es stimmt einfach, die Spiele nehme ich auf PC viel mehr Spaß. Schon Nummer 1 vom Ziel her ist auch für mich, ich bin nicht so eine. Ich bin immer noch nicht gewöhnt, also gewöhnt, das heisst gewöhnt, ich bin im Shop gewöhnt, Shooter zu spielen auf diesem System, aber es ist einfach mit PC schon viel, viel akkurater irgendwie einfach, ich nicht. Also das Jump'n'Run auf dem PC ist natürlich für nichts, das muss man auch wieder sagen. Aber ich will jetzt da nicht eine Master Race Diskussion anführen, im Fall gar nicht, weil das ist eine Diskussion, die bin ich leid. Ich bin wirklich leid, PC und PlayStation und Xbox sind doch einfach genau gleich gut. Doch jeder soll nehmen, was er will. Kaum da. Noch ein bisschen aufrüsten. Ja, sehr schön. Ja, jetzt ist es halt so, dass halt diese Woche wahrscheinlich nur eine Folge rauskommt und nicht so viel, wie ich eigentlich wollte. Ehrlich viel mehr Folgen rausbringen. Aber jetzt ist halt nicht so schlimm. Was ja auch noch ansteht, ist Uncharted, wo ich noch nicht fertig bin. Leider, weil ich halt jetzt gerade im Dienst war. Also bin ich die letzte Woche, die nächste Woche bin ich auch noch im Dienst und dann habe ich dann wieder mehr Zeit. Da könntest du mir irgendwie heute noch ein bisschen. Hier drüben! Ja, darf ich nicht. Okay, alles klar. Mehr brauchst du nicht, Kumpel. Ich bin nicht dein Kumpel. Das ist jetzt eben das, was ich nicht hätte sollen. Ich glaube, ich hätte nicht sollen schiessen, sondern nur anmetzgen. Am Mörser! Sie kommen aus dem Westen! Hab ihn erwischt! Oh shit. Deutscher in Bewegung! Grant ist das cool, also ist ein Car. Okay, er lernt sogar um Ecken. Das habe ich irgendwie nicht gecheckt vorher. Ins Schwarze! Er ist tot! Im Südwesten! Deutscher in Bewegung! Ich habe einen Verbandkasten. Was ich sehr cool finde. Das vorher nicht so gemacht. Vorwärts! Bewegung! Bewegung! Lass mich da rein. Hey. Von wo denn? Gehen aus der Deckung. Da einer ist er. Oh! Er ist erledigt. Nachhut, Beeilung! Wachsam bleiben! Beeilung! Schnell, Cheyenne, mir nach! Wachsam bleiben für Beeilung. Sichern den letzten Bunker. Wir sammeln uns oben auf den Musik ist ja nicht so populär, außer wenn irgendwie etwas passiert. Übrigens. Nachgeladen habe ich natürlich keinen Meter. Was wieder sehr schlau war. Okay, Sussman! Noch einer! Wir haben's geschafft. Dann habe ich natürlich keine Munition mehr. Das bedeutet, dass ich zuerst den muss brauchen. Rechts oder links? Spielt keine Rolle. Ja. Ich habe mich zurückgewerfen, ist mir aber zu heiß, weil da bin ich sowieso grad, bin ich grad sowieso nicht der. Er ist erledigt! Kontakt! Lade nach! Hey! Hey! Hab ihn. Hat jetzt sogar geklappt mit dem Zurückwerfen. Ist ja Wahnsinn. Was das ausmacht, wenn man nicht am Morgen um 2 Spielen nicht spielt, sondern irgendwie gegen Abend erst. Ganz verreckt. Ich bin viel, viel mehr gestorben. Ich habe es einfach nicht mehr gesehen. Ist ja nicht eine gute Idee gewesen, weil die Aufnahme auch nicht für mich. Oh nein, Quicktime, ich hasse das. Das sind so ein bisschen blöde Quicktime-Events, das habe ich schon letztes Mal gesagt, das ist nicht für viel. Da muss man gegen so ein bisschen komisch. Ich will gar nicht raus, was das nicht soll. Also im gleichen Takt drücken. Jetzt müsst ihr dann schauen, jetzt gibt es so blöde mit L über für die Mitte und so, so ähnlich wie bei. Aber das so Sachen, das habe ich nicht gern. Das ist etwas ganz Blödes. Finde ich gar nicht cool. Nicht mein Fall, hä? So, gut. Sind wir super. Oh nein, L, L und rundum L. Und Puff und Puff. Sehr böse. Das ist sehr leid. 12 Uhr! Komm her, Das wollte dann doch keine Pistole. Puh, puh. Das macht keine Pistole, macht so. Ausser mir ein Pamiran, aber ich habe kein Pamiran. Weg von hier! Wegen dem ist das nicht gut, was da passiert ist. Wir bringen dich hier raus, halte durch! Ja, wir bringen ihn hier raus. Raus, raus. Komm. Go, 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 go. Come on! Medic! Da, komm. Wir müssen zum Verwundeten-Nest! Ja, Verwundeten-Nest. Komm. Aber ich hätte nicht gerne mehr Folgen gegeben für diese Woche, weil's, ja. Aber es ist halt jetzt wieder nicht gegangen. Ich meine, wenn ich jetzt Profi wäre, wäre das kein Problem gewesen. Aber ich bin nicht Profi, ich habe noch Kinder und sonst Verpflichtungen. Wegen dem sehe ich das hier nicht so eng. Ne? Ich hoffe, die sind mir nicht böse. Aber ich einfach lieber eine gute Folge, weder eine, wo man mich. Fuck you sideways im Fall. Hure sich. Verbandsmaterial vergessen. Gut. Jetzt schnell. Ja, was leer geschossen. Eben. Lieber eine Folge, also für eine schöne Folge, wo nicht die ganze Zeit irgendwas Grosse im Kommentar ist und Zeug und Geschichten. Das ist mir wirklich viel lieber, muss ich ehrlich sagen. Jetzt ist der Horizon Zero Dawn, das schießt mir richtig an, weil jetzt kommt der gerade am 7. kommt DLC raus und ich kann sie nicht spielen, weil ich noch im Dienst bin. Aber auch noch. Für den Freitag am Abend wieder das Ding gespielt und sicher auch noch ein bisschen hier weitergemacht. Und dann kommt dann schon am 17. Battlefront raus und bis dann, ja. Also ich habe noch genug zu tun bis auf Weihnachten. He? Das ist kein Problem, würde ich sagen. So, Shadow of Mordor ist noch im Stream-Game inne. Als Stream-Game ging noch on. Das kommt gut. Und dann natürlich mit dem Geek-Stöppli jetzt neu auch nicht mehr so viel Stress, weil ich nicht mehr der Einzige bin, der Content muss machen. Ist natürlich sehr, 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 sehr schön. Übrigens, falls ihr es noch nicht gemerkt habt, auf Facebook, hey! Nein, komm! Was ist da los? Auf Facebook ist das Game-Stübli wird dann irgendwann abgestellt. Wird abgestellt, es kommt dann, also wird abgestellt, wird gelöscht irgendwann, noch grad nicht jetzt, aber es wird irgendwann gelöscht und dann gibt es nur noch das Geek-Stübli. Kommen Sie rauf! Los, los! Das habe ich letztes Mal schon gesagt, in der letzten Aufnahme. Das verwundete Nest ist direkt dort, wo der Gegner ist. Das finde ich sehr speziell. Kann ich nicht bestätigen, ob das tatsächlich Sinn macht oder ob das so war wie früher. So. Du musst durchhalten. Die Frauen in Paris warten nur auf dich. Wirklich? Klar tun sie das. Kann ich dein Mädchen noch mal sehen? Ist das dein Ernst? Schon gut. Ich sehe eh nichts. Ich leg mich einfach schlafen. Nein, nein, nein. Du musst wach bleiben. Hey. Daniels! Ich bin hier. Hilfe! Kann mir jemand einen Sanitäter holen? Ich mach das! Weg da! Er kümmert sich um ihn. Ich brauche Sie bei mir, Daniels. Herhören! Da ist ein GPF-Geschütz bei der Farm die Straße rauf. Es feuert auf den Strand. Gehen wir! Wir kommen wieder zurück. Kontrollieren Sie die Munition und Granaten. Sie haben ihn gehört. Die Straße lang. Zerstören Sie die Artillerie. Bewegung! Hitlers Kriegsmaschinerie hat einen Blitzkrieg gegen Europa entfesselt. In dieser dunklen Stunde müssen wir mit ganzer Kraft zum Bollwerk gegen die Unterdrückung werden. Der Ansturm der Nazis ist unsere größte Bewährungsprobe. Aber mit unseren Verbündeten werden wir uns ihnen stellen und sie besiegen. This day we set upon a mighty endeavor, a struggle to preserve our civilization and to set free a suffering humanity. Our sons, pride of our nation, lead them straight and true. Their road will be long and hard. Men's souls will be shaken with the violences of war. In this hour of great sacrifice, we shall prevail.